Atme tief ein. Lass alle Anspannung los. Es ist so schön, dich wiederzusehen. Und dann sind die fantastischen fünf wieder vereint. Wir sind hier im Urlaub kapiert. Dieser Urlaub ist meine Hochzeit. Und wo soll's hingehen? Das hier soll ein Abenteuer werden. Wie hast du diese Insel überhaupt gefunden? Wen hast du flachgelegt? Sie ist perfekt. Wuh, heißen wir, Baby! Luf? Bleib ganz ruhig. Es war ein Hain. Ich krieg hier kein Netz. Pass auf! Stopp das Boot! Nein, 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 nein. Ich kann nicht schwimmen. Wir müssen nur durchhalten. Wir kriegen das hin, oder? Hey! Atme tief ein. Das war's mit dem Handy. Es tut mir alles so feuchtbar leid. Spüre den Boden unter deinen Füßen. Irgendwer muss Hilfe holen. Ich weiß nicht, wie lange ich noch durchhalte. Nimm jede Form von Angst wahr. Du atmest aus. Lass alle Anspannung los. Du hast Hunger, aber... Komm her, du Mistvieh! Atme. Tief ein. Atme. Hörst du deine innere Stimme, die dir immer wieder sagt, ich bin sicher. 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 Vielen Dank.